10 ist die beim galaktischen telepathischen Kollektiv, si furtant das Kommando 7 étoiles 12 000 Jaren, und si waren wirklich gut darin. Unheimlich gut. Si retten friedlich 473 verschieden Spezi in ihr klein kosmisch Imperium integrir, on gemal en sich wafabfeuern zumusan. Warum sich milazern und raketen herumschlagen, wenn man en fak in den Kopf en andrambliken, geno verstehen kann, was will, und ein abkommen ausanden kann, das allglücklich macht? Ewar élégant. Ewar effizi. Ewar absolu naransiché. Oer telepath zorvan stand vorder ratskamer, sen cristalline form pulsiert vor selbstgefällig Jesufriedenet, aloer die versamlung en sprak. Sergert Kolgen, progisiert oer telepathisch, veisi offensichtlich ken munde wie wild benutsten. Wir haben en neuspécie sur intégration identifisier. Sinenan sich manchant. Vorlofisch scan de temps auf standard massig bilateral symétrie, Kolanstoff basiert Biologie und moderat Technologie Entwicklung. Nicht, was wir nicht schon 3 mal gesehen retten der Ramurmel telepathisch sen Systima. En weter spécie. En weter en fach erganzin zum Kollektiv. Langweilig, et gentlich. Ich schlage vor, wir schicken Botschafter krill, für zorvan fort. Ad dive l'organ erfolgreich intégrir, und die retten 17 verschieden joyern la peine. Dies manchant haben nur ein joyern. Krill weird sibis zum mitagesen vertrag nemen. Botschafter krill, ein weird volet télépath mi uber seg jarinderten diplomatische erfarin, nam den auftrag midem enthousiasmus vengement dément, der je betan weird, schrebarbez uer le dijan. Manchant. Enzen joyern. Primitive waffen, da imenok chemichen entrib veron de ten. Das wird vielech ten stand doern. Eusten. Beretet Saint-Schiff für die Erdvor und überprüft das Standard-Integrationsprotokoll, das in den letzten 4 Jaren erfolgreich angewendet. Schritt 1, friedlich en commun. Schritt 2, en grindlegend telepathisch en furin durchführen, die gutant absichtant und die überlegene Kommunikationsmethode des collectifs u demonstrieren. Schritt 3, die Wortei en betrit erklaren. Schritt 4, Zusean, ici sich überschlagen, zu interschreiben. Was kommt schon schief gehen? Die Waf, dev aus der Ite. Krill schief drangan enem dienstagmorgen in der d'atmosphäre ein, den wenn das Universum en ancien für humorat, plan et catastrophen für die mit der Roche. Ad das Gebot der Vereinten Nationen in New York à Landplatz aus Joalt. Ser officiel. Ser diplomatisch. Dimanchant retten IHM sogar en Platz frejmacht, was krill an zukan coopérative fan. Stieg aus seinem Schiff, sen telepathischen Fähigkeiten somten auf Volelestung, bere, geschicht zu schreiben al der Botschafter, der die manche in die Gemeinschaft bracht. En klein mange manchant hat sich versammelt. Politique. Wissenschaftler. Militar personal. Und direkt an der Spitstand Dev Patterson, der lecht verwirt darübeosa, warum für diesen Moment aus Joalt worden war. Devoir in völlig durchschnittliche Mensch. Arbetet in der IT. War 32 Jahre alt hatten Katz namen Professor Whisker. War massig besor. Über seinen Cholesterinspiegel. Hat absolu ken anin, das in ingefar 15 sekunden versöhnlich en 6000 Jahre alt telepathisch Zivilisations ersteren wird. Botschafter krill naert sich dev mi der Zuversicht vengement dem, der geno dies auf 473 plantan jetant hat. Streckt Saint-Bewusstsein in Richtung des Verstan aus und bereitet sich auf die standardmassig telepathisch begrüßen vor. Berührt dev Gedanken und berührt sofort Gedeantschädung, die diesem Moment geführt. Die Botschafter krill über das menschlich Joiern erosfan, in den 3 Sekunden, bevor Saint-Bewusstsein zu schreien begann, ist, das nicht in geraden Linien dankt. Dankt nicht einmal in gekrümmten Linien. Dankt in eine vierdimensionale Brösel, die gleichzeitig brennt und die größten von 1997 spielt. Krill telepathisch sont traf des Verstan und wird sofort von den folgenden Gedanken angegriffen, die al geno gleichzeitig stattfanden. Soll ich? Hab ich das Frühstück Burrito gehabt? Ich frage mich, ob Jennifer aus der Buchaltung wegen des Druckervorfall im Enox Sauer ist. Warum parken wir in Enfarten und fahren auf Parkwegen? Gehe diesem Botschafter alien gut? Sieht wirklich aus. Ich muss daran denken,
Katzenfutter zu kaufen. Das Mitochondrium ist das Kraftwerk der Zelle. Warum habe ich das Gerad gedacht? Ich bin seit 14 Jahren nicht mehr in der Schule. Habe ich die Kaffeemaschine ausgeschaltet? Was, wenn Vögel nicht echt sind und alle stattlich Drohnen sind? Nein, das ist dumm. Aber was, wenn doch? Ich bin zu leise. Soll ich etwas sagen? Was ist die richtig begrüßen für einen Ausrirdischen? Schütteln Sie Hand? Haben Sie Hand? Oh Gott. Soll ich mich verbegen? Ist mein Osenstalofen? Und das war nur die Oberfläche. Kriljing tiefe, was sans wetter verlewar. Interhalb der bewussten je danken befan sich en sich windand mas von gst wegen en Arbeitspräsentation von 2019, en volstandige mental wiederholung der penlichen sach, die dev gemal in der High School Josaat, en unerklarlich de taillert Fantasie darüber, was erten Wurd. Wenn im Lotto jouinen Wurd, drei verschieden Lieder, die gleichzeitig liefen, en erinran daran, das sen muté en rufen must, und einen drangliche je dank darüber, obeder. Ausrirdich Botschafter normal oder Mandelmilch bevorzugen Wurd, wenn Yachem Café ange botan Wurd. Botschafter Christies ein Jorochaus, das der Universalübersetzer nicht verarbeiten konnt. Klang nach etwas wischen enem Kesselpfeffen und enem Sterbanden en Walmodem. Brak auf dem Rollfeld zusammen, sen kristallin Form flackert wie ein Kaput-Hologramm. Dev, velig an inslo über die mental Verwüstung, die Gerad angerichtet, Griffinante, zu helfen. Eiman, alle in Ordnung? Brochst du Wasser? Trinkst du überhaupt Wasser, der ein Generalsekretär Eldvor. Botschafter Krill, was ist passiert? Krill schaffte, einen Joueurs zu progisieren, bevor sein Bewusstsein in die Fetalstellen zurückfiel. K.O. Zwei notvoll Telepathie Sanitate materialisierten sich innerhalb von Sekunden aus Krill-Schiff. Sie retten alle über die telepathische Verbindung Josean. Sie wussten, das Krill ausgefallen war. Sie wussten nicht, warum. Das war ihr erste Fälle. Ihr zweiter Fälle war, dev zu scannen, eros zu finden, was Schiff gelaufen war. Sanitate einzielt wie Sekunden durch, bevor sich den Kopf enklammert. Dankt gleichzeitig en Sandwich und den Itzeto des Universum. Oui ist das möglich, Sanitat zwei versus tenant andran en Satz und versus, nurenant je dankenstrom zu isolieren. Sie konzentriert sich auf das, was dev primare bewusster je dank zu sein chien. War, das sich fragt, ob die ausrirdischen en kranken sich retten. Darante waren erinran en 400 Video. Darante war die en altande Melodie der Macarena. Darante waren os geklugelt rache Fantasie gegen en mobe aus der Mittelschulnamen Tyler. Auf Album weg durch die Fantasie lies sich dev a blanken und fingant darüber nach Südanken, ob pingin kniaben. Sanitat zwei geselt sich zu Krill auf den Boden. Dev sa sich die drei kollabierten ausrirdischen. Ist das normal für den Erstkontakt? Wie ich das Gefühl hab, das läuft schlecht. Ein Militargeneral trat vor und bot den menschlichen Zivilisten mit der Arvon mistroen, die Militargeneral berufsbedin haben müssen. Monsieur Patterson, was haben Sie getan, nicht? Ich stand nur hier. Ich hab noch nicht einmal etwas gesagt. Inzwischen hat die Nachricht von dem Vorfall das au Kommando des galaktischen Kollektiv erreicht. Zorvan sa sich den Live-Feed miwak dem an 7 Szenen. Drei ausgebildet Telepathen, jaren der Terfar inzwischen inan, ausgeschaltet von einem Menschen, der nicht einmal versucht. Ein Mensch, der in der IT arbeitet und hauptsächlich über Katzenfutter besorgt. Zorvan traf en Entschädigung. Kontaktiert die menschlichen Regierungen direkt, Verwendung primitive Funksignal wie en antique Zivilisation. Hier ist Telepath Zorvan vom galaktischen Kollektiv. Bit lassen siken wetran manchant un son vertretern naerkommen. Enchaînant initial mental Bewafne der un Generalsekretär blinzelt. Bewafne? Devi ist System Administrator et ist mir egal, OBER in System Administrator oder in Systems erstere ist. Saint-Joyer nat Gerad menan besten Botschafter ins Krankeno gebracht. Altan si yach entfern. Altan si alvon in enfern. Wir müssen dies studieren. Devob en schuldigen d'ayand. Was wert ist,
et mir wirklich leid. Ich weiß nicht, was ich jetant hab, aber ich hab das Gefühl, ich sollt mich entschuldigen. Vom Boden projisiert Botschafter krilenan letzten Gedanken, bevor völlig unmächtig wird. Entschuldigt sich und fragt gleichzeitig, ob parkos abstampeln. Last offeren. Die Studie des Chaos. Dr. Trink am Dreitage spate auf der Erden, mider Arvonsüversicht, die von 17 Forgeschritten absklussen in Neurowissenschaften und Genonuller mi manchant erreur. Siwar die Furand expertin des galaktischen collectifs fur abwechand mental mystère, der télépathe, den man rief, wen en spécie injoenlich joyanchemi oder unerwartet cognitive structurant hat. Si aterfolgrech das Bewusstsein der Exagdanken osan quartier, die buxtablich in sec dimensionnant d'achtan. Manchant retten normal dredimensional joirn. Das Wurden Faxin. Si richtet ihr labor in en stark abgeschirmten Einrichtung ein, überprüft al verfügbaren Daten zur menschlichen Neurologie und bereitet sich auf en kontrolliert wissenschaftlich Beobachtung vor. Botschafter krill befand sich im Enoch in telepathische Rehabilitation und murmelt im Schlaf etwa von frühstück burrito. Dr. Train wird sen fele nicht machen. Si wird die systematisch, vorsichtig und mit engemessne mentale abschirma en géant. Ihr erst freiwillig waren Kindergärtnerin Amen Linda Mendez. Linda chien perfekt für erst test. Si war ruhig. Si war geduldig. Si interrichtet buxtablich 5 jarich beruflich. Ihr Verstand müsst organisier, rational und kind recht sein. Dr. Train aktiviert ihr Scanosrüstung und berührt sanft die Oberfläche von Linda Gedanken. Ewar, al Wurdman en Turöffnen und 37 verschieden Partie finden, die gleichzeitig stattfinden und al unterschiedlich Musik spielten. Und das Gebot standoch in Flammen, aber al waren irgendui d'ami en verstanden. Linda bewusst danken verfolgt folgend. Einschule at wahrscheinlich en erkaltun und sollt zum Krankenpflege geschickt werden. Ich muss. Mehr Glitzer kaufen. Warum gib en ich genug Glitzer? Timi hat definitiv wider Klester jogesant. Wie finde erime wider Klester? Wir verwenden nicht einmal mehr Klester. Ich bin extra wegen Timi auf Klebestift ingestigen. Mental notice, Timi tachant überprüfen. Außerdem rede ich gerade meine ausrirdischen Wissenschaftlerin, was absolu verrückt ist, aber ich kann ken offregen sehen, weil das un professionnel wär. Haben ausrirdisch Kindergarten? Oui wird ausrirdisch finger farbosan? Focu, Linda. Sisit Michan. La chaîne. Professionnel la chaîne. Nicht das gruselig la chaîne. Das ander. Hab ich daran gedacht, den DVR für 10 sandu notaban en Zustelen? Warum dank ich gerad jetzt darüber nach? Dr. Trinzog sich zurück, kalibriert ihros Rüstung ne und versus den en mal. Si Scherlich hat sinurenan besoin de aktiven moment erwischt. Si jing tiefe und sucht nach dem ruigens entrom, das jedes enfin d'ungsfeij jouesan angeblich besas. Et GAB kein ruiges entrom. Et GAB en l'offend mental liste alle benötigten materialien für ein bevorstean 15 project, en philosophisch débat darüber, ob glitzer den verursachtand recuertoire, en volstandige mental wiederholung en stret mienem elterntei von vorzweijaren, en schließlich 17 verschiedener Kontesatz, die Linda sich gewünscht hat zu sagen, enan Ruhm de Alphabelid, der set sekofen an der folgenden Stunden lief, und enan plötzlichen Endringlichen. Je danken darüber, ob die ausrirdich Wissenschaftlerin si dafür verurteilt, Englisch soken zutragen. Dr. Train trennt sich mienem köchen. Si interrichten Kinder? Mi diesem Verstan? Oui lernen die überhaupt etwa, Linda zucht fröhlich mi den Schultern. Ich mein, si chenan ok zusin? Wir haben letztwoch den Buxtaben bedurch genomen. Der nächste freiwillig war ein buddhistische Mönch namen Robert Chen, der taglich wie Stunden meditiert und tenant Zustand der mentalen Clarete recht hat, den Saint-Tempel al Mesteraftansa. Dr. Train vers pur tenant Hoffnungsschub. Andlich ein Mensch mit engemessne mentale Disziplin. Siskant Robert. Für Genovier ce qu'un erst perfekt Stil. Vin der schön, cristalline, méditative léré. Dan, Howard. Ist mein Meditationskissen zu Flash? Fühlt sich flashant. Vielecht broch ich ein neues Kissen. Aber das fühlt sich materialistisch an.
Bin ich materialistisch in Bezug auf Meditationsausrüstung? Das widerspricht wahrscheinlich dem ganzen Sinn. Obwohl der Buddha verstehen würde, dass die richtige Haltung die richtige Unterstützung erfordert. Das ist nur Ergonomie. Ist Ergonomie materialistisch? Ich dank zu viel nach. Kopf frei. Lehre je danken. Oui in ruhig si. In ruhig si. Haben sin gemal l'anjouel, weil si ruhig sind? Das ist ein seltsamer je dank. Woher kam das? Jetzt dank ich darüber nach. Über sin nach zu danken. Und außerdem werde ich telepathisch von einem Alien gescannt, was definitiv mein Konzentration stört, aber ich möchte nicht unhöflich sein und ihr sagen. Vielleicht kann sie nicht erkennen, dass ich abgelenkt bin. Kann sie erkennen? Oh nein. Sie kann definitiv erkennen. Dr. Trinchri tatsächlich. Was Telepathen fast nicht attend. Sie me dit-iran wie Stenden am Tag. Robert Saver le Jean Haus. J.A. Ist normalerweise besser als das. Ich bin wegen der Alien sach et toi nerveux. In der folgenden Woche Dr. Train 47 wetter freiwillig. Ein suyo, der drei internemen les têtes, waren gleichzeitig darüber nachgedacht, ob es High School Freund d'un Gemal en Iachen dacht. Ein Chirur, der Operationen durchführt, waren in Thyssen Joirn TV Werbejungle sumt. Ein Physike, der die Quantenmechanik verstan, aber nicht offeren konnt, darüber nach Südanken, ob je mange mal tatsächlich en Babytog Josean hat. Siskant en ich zuilen junt entdeckt, dass sie irgendui unterschiedlich intern Chaos Muster retten. Siskant en professionellen Schachspieler waren en Spiel und stelt fest, dass sich berechnet, waren gleichzeitig en Koflist erstellt und sich en lustig sach erinert, die sein je machtat. En Tag 9 recht Dr. Train iren offiziellen Bericht an das galaktisch Kollektiv ein. Telepath zorvan la CHN mi waxandem an cette scène. Fazi, yes in dem Bericht. Manchant furen durchschnittlich 47 gleichzeitig dank Prozess aus, die größtenteils nicht mi ihrer aktuellen Aktivitas utin haben. Si leben en dringlich je danken, en GST, je dank en spiralan, zufali gerin ringent, urme, duch stretreien und existenziell Krisen in Parallelverarbeitung. Ihr bewusst s'inflist nicht. Es print erom wie in Flipperotoma, der von jemandem bedian weird, der gleichzeitig jonglier und sich daran erinnern muss, ober die Ostur abgeschlossen hat. Sie sind trotz dies kognitiv funktionsfähig, was entweder offen bemerkenswert en passant un de Theoder darauf, dass sie einfach nicht bemerken, wie verrückt ihre je danken sind. Möglicher Westbed. Enfin, manchant sind mental incompatible mit telepathische Zivilisation. Versuchen siken Integration. Möglicher West ganz vermeden. Zorvan las den Bericht dremal und oft, wird etwa an der Sagen. Das TATER nicht. Dimanche war enchaînant von Natur aus immer gegen Telepathie. Nicht durch Fortschrittnes mental Training oder technologisch abschirmen, sondern durch rein, absolut, infiltert mental Chaos. Sie waren intelepathierbar. Die Waf der Verwirrung. Die Nachricht verbreitet sich wie in Lofe im galaktischen Kollektiv. Wenn dies Lofe aus Panik und existenzielle en GST bestanden hat. 12 000 Jahre lang war Telepathie der ultimative Vorteil des Kollektivs gewesen. Sie macht Kriegsinlo, während l'Ingen Muelo und Missverstand nicht möglich. Und jetzt GAB en ganz Spezi, die jeden Telepathen, der Sunakam, versantlich mental verwüsten konnt. Die offizielle Position des Kollektivs war vorsichtig Diplomatie aus sehr sichere entfernen. Sie richtetan en Scan verbot zone die Erdein und beretten sich darauf vor, manchant al geschüt Curiosita en Zustufen. Et toi, das man aus der Fern beobachtet, wie in faszinierend, aber auch giftig geschöpf. Das Cranior Imperium attendert Ideen. Die Cranior waren die langjährigen Rivalen des Kollektifs, en militaristisch Spezi, die überlegen der Telepathen immeverabscheat. Sie retten drei Kriege gegen das Kollektiv verloren, weil man niemanden überfallen kann, der die Schlachtplan direkt aus dem Kopf des General lösen kann. Aber manchant? Manchant waren telepathisch indurchsichtig, was bedeutet, dass die Cranior en chance sahen. Oberkommandierend des Trak überprüft die Geheimdienstbericht mir obriche zufriedenet. Die Telepathen können dies manchant also nicht scannen.
Intéressant. Aber wir brauchen keine Télépathie. Wir haben über le Geneve Aircraft und taktische Genie. Wir werden die Erde Robern, die Manchant als Tostrupen gegen das Kollektiv N7 und endlich ihren Urgegriff auf die Galaxie brechant et war in solide plan. Hat Stratégie. Hat Ergez. Hat absolu kein Verstand ni dafür, was manchlich je danken enrichten konten. Die Cranior Invasionsflotte traf en NM Montagmorjan immer Dorbiein, weil das Universum enchaînant entschieden hat, das die Wochen mit die beste Zeit für kosmische Katastrophen war. 50 Kriegsschiff, 5000 Elite-Soldaten und, was enchaînant war, der telepathisch beraté, die Cranior von kleineren Kollektiv Welten en für retten, die Invasions du coordinieren. Der Flottenkommandant Übertrug en Nachricht en die Erde, Manchant, RGben sissig sofort. Widerstan ist Zweklo. Wir sind je comment, si in das Cranior Imperium zu integrieren. Der Notfallrat traf sich, Reaktionsmöglichkeiten zu besprechen. Si retten Far 40 Minuten, bevor die Cranior begannen, Truppen zu landen. Dimanche armée waren standig, aber si waren auf Nungslo interlegent. Die Dinge sahen du aus. Dan erinert sich jement en Dr. Trimberricht. Der Generalsekretär und sich en die Versamelten militar fure. Die Bericht besagten, manchant seien telepathisch je faren. Die Cranior haben Telepaten, die ihr Flotte koordinieren. Was, when wir en fac je manden dortin chicken, mi inans u redan, General Patricia Morrison zogen au Jambroch. Si wollen verandeln, nein. Ich möchte dev aus der Ite sur machen. 20 Minuten spate befan sich dev Patterson auf einem Shuttle in Richtung des Cranior Flaggschiff, zusammen mit 5 Wetran Freiwilligen, die auf Grain ihrer besoin des chaotischen je danken aus Joalt worden waren. Dauer Linda, die Kindergärtnerin, Robert, der Munch, et ein College Student namen Tyler, der Iwar, à l'ER6 Freiwillig meldet und die jetzt zutiefste berührt, en Großmütte namen etel, die Zwangaft Sudokuratzel lust, und ein Jazzmusiker namen Marcus, descend verstant enchaînant ni offert zu improvisierant. Der Cranior commandant Erlobtinant, en bord du géant, amusier Hubert den Klaglichen versus der Erde, diplomatie zu betreben. Die sec manchant urden zur Brück escortir, wo der Stab der Invasionskommandantant Wartet, Dutzend von Cranior officieren. Und in der extenden die der telepathischen beraté, die aktiv als Kantan, den Angriff zu koordinieren. Die Telepaten berührten die je danken der manchant. Egecha schnell. Der erste Telepath, der Devskant, wird von einem bewusst Synstrom getroffen, der bedanken entielt, ober rechtzetig zu sein wird, Professor Whisker zu füttern, en zu fallig erinran en penlich sach, die 2015 offene partie Josaat, die Melodie von Never gonna give you up und ein endringliche je dank darüber, ob die Cranior snack retten, weil das Frühstück aus la Senat. Der Telepath sties ein Jorochaus, al den Mulan sorgun en le fel erstiken, und brak zusammen. Linda verstant traf die naxt 12 von Telepaten mider Volenkraft des bewusst sain en Kindergärtnerin, Glitzer Logistik, Timik Lester es Johonetan, Alpha Bellider, en GST vor Elternsprechtagen und en plötzlich sorge darüber, ob ausrirdich das Konzept von 15 Projekten verstanden. Sibzen wetter Telepaten fielen Robert versus, ruig zu meditiran, was es schlimme macht. Sen versus mental et discipline erzetan en Rückkopplungsschlef von, denk nicht über den nach. O nein, ich dank darüber nach, nicht über den nach zu danken. Das ist das gegentei von Meditation. Ich versage bei der Meditation waren eine Alien Invasion. Ist das ironisch? Oder en fac nur trorig. Soyen dressig Telepaten inclamerten ihr Köpf und begannen zu weinen. Tyler, Imenok et Wai, versus nicht einmal, sen je danken zu kontrollieren. Saint-Verstant war ein Kaleidoskop aus zu fallige Philosophie, et Saint-G, bedanken, obesen eltern eros finden würden, das sich freiwillig gemeldet, und ene serlansamen erkenntni, das sich auf einem tatsächlichen Alien Raumschiff befand, wasime wieder zu loa zurückkehrt. Die telepathischen beraté versus ten sich zurückzusehen, aber etel verstant fancy. Jarzen Sudokuratzel retenir in Joyan verlien, das gleichzeitig intensiv fokussier und völlig zu falligwar. Si le Stein mental Ratzel, waren si ihren Kofslist katalogisiert, sich en ihren verstorbenan eman erinert, die enrichten sans d'un der Cranior berteit und sich fragt,
Obeir Geschichten von der Invasion ihren Buschklub beeindrucken würden. 50 weiter Telepaten Romten ihr Postan. Marcus, der Jazzmusiker, war der letzte Tropfen. Saint-Bewusst Saint-Waren Improvisation, standig sich selbst ne erfinden, Melodien, Rhythmen und Harmonien in etc. schaffen und verwerfen. Ken Struktur, ken Vorhersagbarkeit, nur handlos kreativ Chaos, das sich wegert, etwas Kanbar zu werden. Die Verblebenden Telepaten gaben en Fak auf und flohen ganz von der Brück. Oberkommandierende Trax ansetzt zu, wie Saint-Josant Telepathisch Koordinationsnetzwerk zusammenbrach. On die Telepaten, die flottant communication lettant, kollidiert sofort drei sene schiff miteinander, weil niemand arrange d'Astat, non angemessement abstant en zu halten. 5 weiter schiff zogen sich zurück, weil sie die verbindung zum Kommando vers Laurent retten und anamen, essay etwa schrecklich passier, was technisch jose inkorrektoire. Devobeflich die hand. Also, sind wir im Krieg, oder Traxstart die Segmenchen, die sen invasion gerad versentlich nicht al ihren ganz normalan Alltagsgedanken erster retten. Vers la scène si mein Schiff, alvon inan, sofort, und nehmen si ihr mental je farlich spesimi. Dimanchant urden zu ihrem Shuttle escortir. Auf dem Weg nach drossen fragt deven en cranior Washman, obesi parcos vez abstampelten. Der Washman wimmert nur. Die cranior flott zog sich mi maximale geschwindigkeit zurück. Die jesant invasion at 47 minuten je doer. Dier datiren ersten interstellaren Krieg jeonen, onenan en zigen schuss abzugeben. Zurück im Hauptquartier sa General Morrison zu, wie die cranior schiff flohen, und want sich en irmit arbete. Olen simir das galactisch collective en téléphone. Ich dank, wir müssen un ser Beziehung ne verandeln. Der Praktikant verandelt. Oer Telepat zorvan kam en wasch spate auf der Erdan, mider arvon widerwillen, die normalerweise für Zanars termin und Familientreffen reservier war. Brakt kein telepathisch personal mi. Brakt ken mental scanos rustum mi. Brakt sibzen übersetzer, Vierechtsberater und genug schriftlich Kommunikationsjurat mi, en kleine Bibliothek übersorgen. Ging absolu kein Risiko ein. Die Verhandlung von ihnen speziell vorbereitet ein Einrichtungsstaat, W manchant und kollektivertrete durch gut, altmodisch sprechant kommunisierend konnten. Si oui senchon, oui primitive. Zorvan enfant die jesante situation als utiefste de mutigeant, aber nachdem zu jese en hâte, oui das Flaggschiff des cranior imperium vor sexufaligeant manchant flot, ater et toi wichtig erkannt. Dier dat jetst die wertvollst strategisch position in der jesenten galaxie inne. Si waren die en sich spesi, die telepaten en fac durchir existence in ihrer nabek enfant kont. Zorvan betra die verandlings kamer und fan enan en zigen manchant vor, der ofiach en wartet. Si war jung, vielecht mit zonzig, trugenan blazer, der iretois u gros erchien. Si la schelt nerveux und streckt irandaus, bevor si sich daran erinert, das zorvan ken andat, und wandel die geste d'Anin Bolfen in ein klein winken um. Hallo, ich bin Jenny Kowalski. Ich vertret die Erdbei diesen verandlingen zorvan kristalline form pulsiert vor verwirrung, die Saint übersetzer auf einem Bildschirm in der ein Text wandelt, si sind en diplomatisch vertretrin? Si wirken serjung. Oh, ich bin tatsächlich en Praktikantin, sagt Jenny fröhlich. Ich hab Gerard Café geholt, al der Generalsekretär fragt, ob je mi ausrirdischen Verandeln wohl, und ich dacht, das wird sich großartig in meinem Lebenslauf machen. Außerdem retten al andrans u viel en GST, si würden si versentlich mi ihren gedanken jenes kranken obrangeant. Zorvan wold beledissin, aber si atenan pinkt. Jeder okrangisch Diplomat den Auftragos drücklich abgele, weil si befürchteten, Irjar politische Machenschaften und je aimé erfahren würden telepathisch durchsickern. Jenny, al Praktikantin, ad vermutlich noch ken Zeit gehabt, ernsthaften mentalan Ballast anzuofen. Das zumindest nam Zorvan. Konnte nicht überprüfen, was das ganz Problem war. Jenny holte in Table hervor und begann, von vorbereiten Notizen abzulesen. Okay, also, wir haben en Liste von Forderungen, ich mein, enfrageant Antwerpen. Forderungen klein aggressiv. Bleben wir bei Forderungen oder enfrageant? Ich war mir nicht sicher über den gewünschten Ton. Lassen Sie hören, tippt Zorvan über seinen Übersetzer und fürchtet bere, was kommen wird. Jenny rospert sich.
Ersten will die die Mitgliedschaft im Galaktischen Kollektiv mialen dami verbinden rechten, privilegien und Zugang zu Technologien. Zueten wollen wir en formell Entschuldigung für die versus telepathisch kolonisieren Sach. Botschafter Krilkan en Fak Entschuldigung Sajan, wir verlangen nicht verrückt dritan wollen wir garantiert Handelsabkommen und Tenantsitz im Galaktischen Ra. Viertan wollen wir Schutzvertrag mialen dem Kollektiv angeschlossenen Spezi. Und 15, Sieltine und Blickt auf ihr Notizen, wollen wir, das sie zugeben, das die ganz Sach miden manchant, die primitiv sind, irgendui une fliche war zorvan form flackert in dem, was emperin at 5 ans, type tweetan. Dies forderingens intuberzogen. Si verlangen privilegien, die spezi uber jarindert der zusammenarbe erwerben. Geniland sich in irem stul zurück, und obwohl si en 24 jarige pratiquantin war, die vor en estin café geholtat, schaft si e irgendui, berechnan aus Zusean. CNC, die Sachist die, das cranior imperium at Gerard versucht, in die den Südringen, veisi d'achtan, wir waren lechte böt. Sie sind spektakular gescheter. Das wird sich erinsprechen. Des spezi in der Galaxie, die gemal die telepathisch überlegen everabscheat, wir erkennen, das manchant im Grind wanden de antitelépat waffen sind Sirief in Dokumo firem tableauf. Wir haben bere 14 diplomatisch enfrageant von nicht kollektiv spezi erhaltan, die nach potentiellen allianzen frageant. Die Vrex Confédération will manchlich Söldner anöern. Die Keltar Union bot un dreistern en système nur furen en géant setigen vertedigen vertragan. Jeder will zugang zu der spezi, die verseantlich telepaten kaput macht. Zorvan ust, das si restat, was en ok schlimme macht. Das Kollektiv hat den Frieden durch telepathisch überlegene aufrechterhalten. Wenn an der spezi enfin Jean, sich mi manchans zu verbunden, diesem vortei angejan zu wirken, wir die gesand galaktisch Machtstruktur zusammen brechen. Genie für fort und chien in ihrer Rolle auf Zugen. Si konan also entweder en ansitz amtisch geben, oder si konan zusean, ou ici j'ai des rivalisierend Macht in der Galaxie en stelt, inser bester frön zusin. Si haben daiwal et gab en lange pause, waren zorvan dais verarbetet. Ein pratiquant. Wir diplomatisch vont ene pratiquantin aus manœuvrir, die wahrscheinlich imenox studien creditat. Tipt, si geniesen das, nicht wahr, génie professionnel maskantglit furen en moment, und si grinst. Oh mein Gott. So ser. Das ist der beste Tag men le ban. Ich sollt dies wasch et gentlich actenordne organisieren. Trotzdem fans orvan das seltsam charmant. Wenigsten war si ehrlich darüber. Tipt, wen wir diesen bedingungen zustimen, brochant wir garantien. Manchant durfan ir mental kao nicht absichtlich zu waffen machen. Ken anstelin al telepathisch steragentan. Ken militarischen wandungen das ist fer, sagt Genie und macht sich notizen. Wir versuchen nicht wirklich, je mandem wesutin. Ehrlich Josa verstehen die meisten manchant imenok nicht, warum si al standiguem un erom zusammen brechen. Devaus der ite dankt, Vielecht sind si algegen etwa allergisch devaus der ITIST en wanden de cognitiv gefar und sollt alwaf der massan verwirin en gestuft werden, tipt zorvan. Ich werd das complim wetergeben. Si verandelten drei weter standen und arbeten ditels und bestimingen durch. Zorvan stim der wollen kollektiv Mitgliedschaft, dem ostoch fortschrittliche Technologie und ene formellen Entschuldigung zu. Genie stimmt Beschränkungen der militarischen Anwendungen und obligatorischen Warnweisen für allmanchen zu, die telepathisch welten besuchten. Als sie sich darauf vorbereiten, das endgültige Abkommen zu interzeichnen, tippt Zorvan en letzte Frage. Ich muss fragen, was denken Sie gerade? Ich kann Sie nicht scannen, aber ich bin neugierig, was in einem menschlichen Verstand waren erfolgreiche diplomatische Verhandlungen vor sich gehen. Genie lacht. Ehrlich Josa dankich darüber nach, wie das in menem le banslof au sang weird, ob men muté mir globen weird, wenn ich davon erzähl, ob nok Café in der TQch ist, ein Lied, das mir set dienstag im Kopf steckt und das mich verrückt macht, und ob si beledi waren, wenn ich si ein Selfie für men sozialen medien bitan weird. Außerdem frage ich mich, ob ausrirdich sozial medien haben. Haben si welch, und ich versus mich gleichzeitig daran zu erinnern, ob ich et morgen men wonun abgeschlossen hab. Zorvan start si durch senan über setzer Bildschirmen. Si haben komplex interstellar verhandlungen geführt,
waren sie über Kaffee und Wohnungsschlösser nach Dachtan und das Lied. Vergessen sie das Lied nicht. Ist wirklich engagig, aber ich kann mich nicht erinnern, wie ist. Zorvan form pulsiert in dem, was sen spezial lachen betrachtet. Manchant waren absolu verrückt, und irgendui at sidas Gerard vorder kolonisieren jorete und inan in galaktisch imperium engebracht. Tipt, was ist, Jenny Kowalski, si waren enos jezeknet telepatin joezen, ou ihr verstan nicht das pur K.O.R. dank, globisch. Ist das ein complim, ehrlich jeza, bin ich mir nicht mehr sicher. Die Patterson vers un barin. Der Vertrag wird 3 Wochen später ratifiziert, und die Manchette offiziell alliranjoenlichst Mitglied dem galaktischen Kollektiv BEI. Dier derrielt ihr Technologietransfer, ihr Handelsabkommen und ihren Ratsitz. Botschafter Krill, nach sek Monaten intensive Therapie und Medikamentan, die vorder en Kampf der Manchant noch nicht existierten, lieferten formell Entschuldigung, die nur lecht bitterroir. Das Kollektiv richtet menschlich aus Schlusszonen in ihrem gesamten Territorium ein, komplett mi Warnbaken, die in 17 Sprachen sans de temps, Achtung, Manchant en Wezan. Telepathisch scanan nicht en Folland. En Angemessen mental vorberetun wird nicht helfen, aber estet in frei, es übersuchen. Si installiertan si die Erde, menschlich Kolonien und Ubral d'or, W au Manchant en besuch plantant. Wird das mest ignoriert Warnzechen der Galaxie, vei telepaten imeuider d'Achtan, si werden die Osnam saint. Si waren ni die Osnam. En ne bestimain in die galactisch Charta of Genomen, officiel al die Patterson vers un barin bezekne, nach dev, der das ganz Chaos je le stat. Si besagt, das ken telepathisch spesi Manchant und ausdrücklich schriftlich Systimain, angemessen aftinks aus Schluss und Zugang zu Notfalldiensten für psychisch Jeusin descanan dürft. Verstes zogen schwerwigen strafen nach sich, obwohl die Durchsetzung selten nötig war. Die meisten Telepaten lernten nach enem versus. Jenny Kowalski wird die standig Vertretrain der Erdim galaktischen Raum damit die jüngste Botschafterin in der Geschichte des Kollektiv. Si el tirerst officiel redevor en kame volé inderte von spesi, von donnant die mesten enan respect volen abstans ur menschlichen Delegation jelten. Al Jenny über zusammenarbe und gegensätzlich verstan ni sprach, dacht jeder Mensch im Raum aktiv die seltsamsten, zufaligsten Gedanken, die heraufbringen konnt, nur ne girige telepaten zu argern. Dev Jingsen en Kofslist ruquart durch, waren chantissumt. Linda plante in 15 project mi macaroni und glitzer. Robert me ditirt darube, au hot-dog sandwich waren. Im intrantei der kame versuchten drei telepathisch beobacter, die professionnel fassins ube waren, waren ir Gedanken in ansuscrien, sofort u géant. Das offiziell Motto der Erdurdinalen galaktischen Aufzeichnungen aktualisiert, manche, wir sind nicht seltsam, nur sie sind telepathisch. Zorvan, der von seinem Büro aus USA, wie die menschliche Delegation feiert, tippt en letzte Notiz in sein persönlich Protokoll, haben wir die Manche im Kollektiv willkommen geheißen. Sie sind laut, chaotisch, mental gefahrlich und absolut unmöglich vor Usagen. Sie besiegten un ser besten Diplomaten mi Sandwich Gedanken und braken un ser größten militarischen Rivalen mi Fahrstuhlmusik. Ich vermute, sie werden entweder die galaktische Zivilisation ersteren oder sie retten, möglicherweise gleichzeitig, waren sie darüber nachdenken, ob wegelecht sind. Jeltine und fügt hinzu, ich habe Erhöhung des Therapiebudget 400 pros en Folland. Und irgendwo in New York füttert Dev Patterson sen Katz, völlig anenslo, das die galaktische Geschichte verändert hat. Professor Whisker schnürt zufrieden, glückselig 800, das sein Besitzer jetzt in 47 Sternensystemen al telepathisch Gefahr der Klasse 7 engestuft wird. Das Universum at enchaînant doch en sin für Humor.